Ja, und wenn man im Hintergrund ab und an mal was janken hört, dann ist das diese Kleine hier. Das ist unser Sozialprojekt, also die haben wir aufgenommen aus dem Sozialhaushalt, meine Frau und ich. Und wenn meine Frau nicht in der Nähe ist, das erträgt die nicht. Das erträgt die nicht. Die ist ihr Schatten. Ne? Ganz liebes kleines Scheißerchen. Und naja, also wenn ihr was hört im Hintergrund, ne, wir haben keine Gremlins, wobei sie sieht eher aus wie so ein Ewok. Ne? Aber wir lieben Tiere. Also hätte ich mehr Zeit, hätten wir noch mehr Tiere. Ne? Und total goldiger kleiner Schatz.